So, weiter geht's. Schauen wir mal da. Genau. Wir hatten die Flaschen. Das ab. Willi, der macht jetzt da noch Molotow-Cocktails. Darf dann auch noch gleich die anderen aufsammeln. So. Jupp. Dann schauen wir mal. Da liegt nur der Greifhaken. Okay, wer von denen zwei hat genug Platz? Der Billy. I'll check it out. Okay. Der kann den auch schnell holen. Ja. Kurzer Fadenverlust. Ja. Kann er gleich mal die Scheiße noch machen, dass wir den Greifhaken dann endgültig nicht mehr benötigen. So, da. Du, Uli. Plan, da ja mei Pa jetzt dann kimmt und die Mädels noch das Auto holen müssen, hab ich jetzt gedacht, dass dann gschickt wär, wenn du dann quasi schon mitfährst, weißt schon, wenn die das Auto holen. Weil dann wird's eh, sonst müssen se zweimal fahren, weißt schon, oder beziehungsweise die Denise muss dann zweimal fahren. Das ist dann auch krass. Dann muss ich den letzten Part quasi allein spielen. Ja, es tut mir leid, es tut mir leid. Oh, da ist Pumpgun-Munition. Schön, schön. Gut, dann nehmen wir da mal. Wir schauen einfach, wann der Zug geht. Den Greifhaken ab. Und lassen wir die Rebecca rein. So, so. Pass mal auf. Ja. Was liegt denn da noch alles? Da liegen noch Kräuter. Bazooka. Okay, die Rebecca holt sich jetzt einmal die Munition. Um 14:43 Uhr, das schafft man nimmer, gell? Mach ich. gar nicht so einfach. So, Billy. Billy nimmt nur. Na, des nimmt er net. Billy nimmt erscht die Bazooka. So, und jetzt da noch eins. Genau, das ganze Kräuterzeug. Ja. Aber das kann der Billy ja schon mal einsetzen. Okay, okay, okay. Let's regroup. Okay. Dann gehn mer, der Billy nimmt die da. Mit den Molotow-Cocktails. Rebecca macht jetzt so. Hey Uli, der nächste Zug, der geht jetzt dann um 3:45. Ja. Oder? Passt. So, da. So schaut es gut aus. Da ist der Greifhaken, braucht kein Mensch mehr. Genau. Dann speichern wir mal. Es ist vielleicht besser, wenn ich den mit denen austausch. Okay, dann let's go. Ja, und dann verabschieden wir uns mal vom Billy. So. Jetzt kommt nämlich auch noch so einer. Aber den versuch ich gekonnt auszuweichen. Na ja, stell ma den nochmal auf. Uah, fuck. Das war jetzt wieder unnötig. Ah, ist noch okay, wunderbar. Müssen wir das da drinnen wieder zum Laufen bringen. Und das zweite. Hey. Ach ja, der hat bloß eins, die haben bloß eins aus, okay. Gut, dann sammeln wir das wieder ein. Und schauen wir, dass wir diesen Igeltypen da wieder am besten ohne großartig Leben zu verbrauchen loswerden. Du kannst mich mal. So. Okay, da legen wir jetzt mal ab. Das da. Der hat nämlich was Schönes in der Hand, dieser Kamerad da. Her damit. Das wollen wir haben. Und los geht die Reise. Schauen wir, ob wenigstens die Kräuter jetzt mal da sind. Ja, die sind da. Die markieren wir uns mal. Okay, weiter geht's. Da ist auch keine Munition. Ah, Wahnsinn. Geizkragen hier. Leute sind aa net da. Okay. Das markieren wir uns mal jetzt. Karte mitnehmen. Markieren. Ablegen. Mitnehmen. Speichern. So, Leit, habt ihr mitgekriegt, dass den Rest gibt's dann von mir alloa. Ich spiel jetzt halt eh schon die ganzen letzten paar Minuten alloa. Ich mach jetzt dann noch em Speichern en Schnitt. Und dann sehen wir uns demnächst wieder. Ich weiß noch net, wann ich weiterspiel. Momentan brauch ich, glaub ich, ein paar Tage Auszeit. Also bis zum nächsten Mal.